Hello mitenand, welcome back. GTA 5 Online with the Spritey Fox. Oh nee, George. Hello. No, schon tot. Scheiße. Morgen. Hey Jungs, habt ihr gewusst, was für eine Episode ist jetzt? Erzähl mal. Das ist Number 100. Binst du? Scheiße, das heißt, so viel verschwendete Zeit. Und ich spanne unten, ist das gut? Das ist schlecht. Ah, eben, das ist das Problem, ja. Es hat hier unten noch Helis. Also wir können wieder hochfliegen. Aha, Aber dann hast du ja schon den Fallschirm, kannst du ja gerade überfliegen. Ja, das ist richtig. Genau. Aber dann musst du Also halt. Man merkt, der Knoten hat das schon recht im Fass da, mit den Captures. Nein. Ja, Ich glaube, wir sind alle da unten. Wo wir sind hätten denn die uns halt nicht huren sollen Helis? respawnen da hinten. Wieso knallt mir die Schulter jetzt ab? Das ist eben auch so ein Hohler gerade wieder, oder? Ja, jedenfalls 100. Episode. Ist noch ganz lustig, weil wir haben ja eigentlich vom Haus wollen runtergumpen. In der 50. Episode sind wir ja auch schon runtergumpen. Wisst ihr noch von wo? Hä? Hä? Der 50. Ja. Nee, Was? Komm mal. Ein bisschen studieren. Runtergekumpelt. Ja, von dem Hollywood-Zeichen sind wir Hollywood-Zeichen. runtergekommen. Genau. Ah, ja. Stimmt. Wo ich dort dem Zeug nachgekumpelt bin. Ja. Und das ist die 100. Episode und wir sind immer noch genau gleich verblödet. Aber jetzt habe ich den Heli da unten gefunden. Ja, das bringt gleich. Ja, der Witz ist jetzt halt ein bisschen weg, oder? Nein, wobei, man kann ja mit dem Heli rauffliegen und dann mit dem Fallschirm auf dem Dach landen und dann hast du ihn wieder nicht mehr, oder? Genau. Das Wie habe ich viele jetzt Helis vor. hast Drei. du platziert? Ja, eben nein. Ja, der Knopf mit seinen Catches. Ey. Ehrlich. Wo sind jetzt? Sind alle irgendwie da oben, oder? Was Knauserig mit läuft diesen da? Wenn Fallschirmen. ihr euch nicht umbringt, dann hat es tiptop funktioniert. Ja, Ja, das hätte man du hast vielleicht zu wenig auch noch gute sollen sagen am Instruktionen Anfang. gegeben. Ja, ich habe genau Von gesagt. dem war nie die Rede gewesen. Ja, Weißt du, wenn du kommen irgendwie- in Ruhe. Ja, ist kein Problem. Ausser es ist jetzt noch einer da unten, oder? Ja, für mich ist es gelaufen. Ja, Was? sind ja im Jetzt Was für keine dich ist? Helis mehr. Es hat keine Helis mehr. Ah, das ist jetzt. Was, jetzt keine Helis mehr? Also ich habe schon noch einen, aber du kannst ja nicht reinhocken. Ja, doch. Was, keine Helis mehr? Da unten steht keiner. Sind nicht. Ah, da hat's noch einen. Also du musst auf die Straße aber. Ja. Ja. So. Ja, aber weißt du, das sind alle am TÜV fahren da unten. Ich check gar nicht genau. Ja, Und der Eddie Ango GTA 5, hello übrigens, das erste Mal mit uns dabei. Er hat jetzt gerade den Georgie abgeknallt, aber man kann ihm es nicht einmal übel nehmen, weil er weiß ja nicht besser, oder? George ist bei mir gerade. Er weiß ja Ah, nein, nicht, was der für Digi, ein der Digi. psychopathischer Shit der Knopf Die mit uns können sonst vorhat. mal zu mir kommen. Aha, nein, das ist auch unten. Also ich gehe jetzt mit dem Eddie mal rauf. Ja, Ich hoffe, er vermetzelt nicht alle gerade wieder. Habe ich mal den Georgic geholt. Wo sind die huren Fallschirme? Bist du auf dem Gebäude oben? Nein, aber ich habe ein bisschen Angst wegen dem Eddie, oder? Weil wenn ich jetzt einfach aus dem Ding rausgumpe, dann Aha. stürzt er sich zu Tode. Ja, dann musst du ein bisschen weiter ruhen. Und ich hoffe, ja, ich muss ein bisschen weiter ruhen. Aber ich glaube, man kann jetzt schon sagen, die 100. Episode, das ist ein, Ein Reinfall. ja, ist ein kompletter Reinfall. Aber ja, es zeigt ein bisschen, wie wir sind, das tut uns im Gesamten ein bisschen widerspiegeln. Also Eddie, jetzt raus. Ich hoffe, du hörst mich. Der, die verschießt alle da oben. Auf einmal verschießt er jetzt mich wahrscheinlich. Oh, da kommt ein Heli zu fliegen. Weißt du, das Knot oder allgemein wäre auch mir noch gut bei diesen Captures oder Deathmatch, wenn es irgendetwas ist, wo man sich nicht sollte abknallen sollte, vielleicht noch reinschreiben, so Obacht, Aha. nicht schiessen. Ja, das wäre noch etwas. Gell? Also, der Krisi ist da oben, hä? Mhm. Aber du landest jetzt, Krisi, dann hast du aber schon einen Fallschirm, hä? Aha. Also, Georgic nochmal einsteigen. Dann. Wir müssen mit dem Fallschirm da oben landen. Genau. Damit wir nachher keinen Sehr mehr schön. haben. Ich hoffe, Und schau der jetzt da, Edi, da unten. ist doch der Edi ist schon verstorben. Fast. Ah nein, da ist er, geil. Okay. Also Knot, wo bist du? Da vorne, Nein, Richtung Fallschirm. Gut. Sind die Ja, da wo der Fallschirm? Andere ist, da der Eddie. Ah ja, ich sehe es, aber ich sehe den Knoten nicht. Ah, da, hm, okay. Ja, jetzt von da am besten runtergumpen. Und ich Der sehe ist aber schon. geil, ich checkt es eben. Oh, jetzt ist er runtergefallen. Ja, das ist Oh, richtig. ich auch. Siehst du den Fallschirm? Hast du einen? Ja, habe einen. Oh, sehr schön. Ja, aber- Jetzt über. Nein, ich bin tot. Das Problem ist, gerade unten an der Fallschirm kommt zum Vorsprung vom Haus und dann bist du gerade des Todes. Aha. Ja. Ja, dann musst du ihn halt grad ziehen. Grazie. Grazie. Grazie mille. Ja, Ja, komm ey. Nein, Knot, jetzt hör auf mit diesen Capture, wirklich. Das war das letzte Mal gewesen. Ja, der ist jetzt nicht 100 Episoden würdig. Also du hast echt gewusst, wir haben heute die 100. Episode und du schlägst so einen huren Seich vor. Das ist mein bester Capture bis jetzt. Ja gut. Ja, Ja, anyway, also. Ich hoffe, aber es war nicht schlecht gewesen. Ja. Mal, mal. Für einen originalen Knot ist das gut. Ist jetzt nicht jemand oben? Nein. Ja, okay. Knot hat mich noch schnell Alles beschossen, ich gut. weiss nicht wieso. Hä? Es langt ihm, glaub ich. Ja, dann hören wir doch auf. Ich hoffe, wer hat jetzt vorher die Mission noch gehabt, die 6? Ich? Ich hoffe, die hast du noch. Sehen wir uns doch dort wieder. Wahrscheinlich Ja, jetzt haben hast sie du die gerade verschissen. abgezogen nach dem Capture. Also. Nein, ist ja gut. Ja, dann starten wir die Mission. hä? Okay. Also, ich gehe mal raus. Der Djordjic und der Digitron sind übrigens auch bei uns. Sie hocken sogar bei uns im Voice-Chat rein. Ah ja, übrigens, für die, die mal wollen gamen, oder? Der Knot hat gesagt, er deckt dann vielleicht in Zukunft mal einen Teamspeak einrichten, wo man sich dann kann connecten. Ist das so? Ich habe noch nie einen Teamspeak gehabt. Das ist ja so, aber für das müssten wir uns auch noch verbinden. Ja klar, natürlich. Kenn ich Kenn schon. ich schon. Mach ich Ja, schon. kenn ich schon. Kein Problem. Also das heisst, wir könnten uns verbinden und Leute könnten dann einfach zu uns dazukommen. Das wäre doch eine tolle Sache. Super Sache. Okay. Ja, ich fahre jetzt so ein bisschen im Zeug rum, wenn ich warte einfach auf den Knot. Seine Mission, ne? Machen wir das so? Sind alle schon draussen? Brich ich da mal ab. Wir sind alle draussen. Wo ist denn mein Auto gerade drin? Ah, da oben. Oh no. Ah nein, ist gut. Ich bin, glaube ich, allein. Ich bin sehr allein sogar. Ah, Ja, da spielt ist ja mein keine Rolle, wir können uns nachher einladen. Ja, haben ihr eigentlich schöne Ferien gehabt? Ja. Ferien? Wo sind ihr gewesen? Südfrankreich. Südfrankreich. PlayStation mitgenommen? Frankreich. Wie bitte? Du hast PS sicher mitgenommen, Knoten. Hm, schön wär's. Ja, der hure Capture ist ja schon irgendwie ein bisschen Zeit müssen investieren. Ja, oder? schon, nein, schon. Du, wieso kann ich euch nicht einladen? Ah, jetzt. Sind ihr noch Noch nicht im freien Modus. im Capture? Nein, ich bin da Geile ein bisschen im Capture. Free Roamen. Okay. Ja, jetzt. Ich bin da unsere 100. Episode noch peinlicher gestalten. Wenn man sich können einfach wir ja da schon ein bisschen schnell Zeug schneiden. rumfetzen. Ah, das ist sogar nicht. Ja, nein, ich habe auch schöne Ferien gehabt. Danke, es war ziemlich Ja, geil wie gewesen. ist bei dir? Ja, ja. Es war Ah, hast du auf Wo das bist du raus gewesen? super gewesen. Ibiza! Ibiza, Ibiza. Party machen. Das ist am Mittelmeer. Das ist also eine tolle Sache, kann ich allen empfehlen. Hast du Justin Bieber gesehen? Ist der da gewesen? Mhm. Ich kann noch denken. Hat Schlägerei das ist gehabt mit Scheiße. jemandem. Wirklich? Mhm. Also wer ich gesehen habe, ist der Ding gewesen, Neymar und Paris Hilton. Zusammen? Yep. Oh. Haben die etwas, oder? Und das, nein, nur ein bisschen Party gemacht. Mhm, okay. Also ich habe es nicht echt gesehen, ich habe es im Blick gesehen, aber scheinbar sind es auch die gewesen. Nein, Akku ist leer. Gopfert. Dummy. Von was? Ja. Ja, von meinem Pad. Können wir den echt noch durchwürgen? Von deinem Head. Ja, das hat noch lange. Ah, Pad. Ja, wenn du Ah. willst beitreten. Ja, ich has irgendwie verpasst. Zu viele Mitteilungen gewesen auf dem Bildschirm. Ja, du. Ich glaube, die Episode geht schon wieder 20 Minuten. Ist doch ein Scheiße. Haben ihr alle eingeladen? Ja, Ja, der Eddie ist noch nicht. Der Eddie und der Digi ist noch nicht, ja? Mal, Digi kommt auch. Digi kommt. Aber Eddie hat es wahrscheinlich komplett abgelöscht. Der kommt nie mehr. Ich glaube, der ist immer noch auf dem Mais oben am Warten. Ah, der wartet immer noch. Also, nein, das kann nicht gewesen sein. Wo sind's? Ja, dann halt. Ja, kannst du ihn nochmal? Kannst du ihn ein bisschen? Ja, irgendwie. Kannst doch alle von vorherigem Job einladen. Ja, stimmt. genau. Weil, wahrscheinlich ist jetzt gerade auf YouTube Abo gekündigt. Ja, ist schon eklig, oder? Spielst einmal mit und dann so ein Capture, oder? Seht ihr ihn jetzt? Nein. Nein, ist Einladevorgang immer noch. Online. Ah, jetzt kommt er. Eingeladen. Ah, jetzt steht eingeladen, ne? Okay. So, Oh, Koller, jetzt. lies doch mal vor. Jetzt ist jemand aus der Leitung gefallen, habt ihr gehört? Stimme. Was ist? Jemand ist aus der Leitung rausgefallen. Ich weiß nicht, wer. Okay, also. Los Santos ist nicht Liberty City, aber die Idioten, mit denen ich es zu tun habe, wollen trotzdem ins Müllgeschäft einsteigen. Sie glauben, das wäre eine gute Tarnung, um Stoff zu dealen. Komisch, die müssen echt auf den Geruch vom Müll stehen. Kannst du bitte diesen Blödsinn unterbinden und ihnen das Geschäft vermiesen, damit El Burro Heights endlich wieder sauber wird? El Burro. El Burro. Das können wir machen, wenn der Eddie ankommt. Die Angus-Rind. Aber ich glaube, der schießt wirklich komplett an. Ich glaube, der hat die Offen Nase aber voll. 81. Ah, das ist Level 81, gell? Ist jetzt das immer noch die höchste Mission, die es gibt? Ah, die Mission ist. Ah, okay. Das ist nicht die, die es am Anfang gegeben hat. Ich glaube, das ist die extrem schwierige 81er-Mission. Ah ja, sag nicht, stimmt. Ja, Ja, komm, starten wir durch. Jawohl. Ja, machen zwei, wir mal. Tun wir beim Laden nochmal Laden. einrennen, genau. Ja. Bin Laden um Rennen. Ja, sorry Eddie Ango, aber ist gleich cool. Bist gekommen. Eddie Ango Unchained. So, Sitzung wird gestartet. Mach schon. Sitzung wird gestartet. Ah, wie lange macht's mein Akku noch? Hey, irgendwo hinter der Hütte gespawnt. Alles Mühl. Mein Auto ist im. Du bist ein Maul. Nimmen im Mühl. Super. Nimmen im Warum Müll. ist denn mein Auto da unten? Ah, hure Scheißdreck. Wieso spann ich da im Zeug oben? Spanferkel. Spann, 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 Kopf. Oh, Hey, das ist my car. Bastard. Nein, nimmst du mich wenigstens mit. Du wir Rattengesicht. haben ah, der Georgie fast umgefahren, sorry. Da haben wir nur einen Oh. Zweiplätzer. Ja, der Digi steht oben. Okay, wenn Was wir ist so denn? schnell fahren, dann können wir ihn mitnehmen. Ja, genau. Oh no! Was ist er eigentlich? Ein Widder? Steinbock? Der Ein Tschatschen. Büffel. Hey, Tschatschen. Kommen wir da drüber? Ja, Digitron musst du dir irgendeinen Karren suchen. Ja, schön, grad zum Ja, George. früher kommen, dann Platz kriegen. Also, Jawohl. Tun wir uns ein bisschen aufteilen. Der Digi hat sich schon aufgeteilt. In Bits. Oder ist das die 81er Mission? Das ist Ja, die das 81er Mission. Aha! Haben wir doch Heisst die extra alles Müll? Benzin am Boden. Das sagt mir irgendwie gar nicht. Ja, es geht. Oh. Aha. Alles Mühle. Oder haben sie die neu übersetzt? Weiss doch auch nicht. Wollen wir schon? Du kannst nicht die Excel-Tabelle aufmachen, hinten dran. Kannst schauen, dort hat es eine 81er Mission. Kannst mal schauen, wie die heisst. Franz Joseph. Wer meinst du? 81, ja. Level 81. Nimm seinen Butler. Aha. Ja. Butler, bitte Alles einmal Müll. schauen. Meine Sekretärin hat gesagt, alles Müll heisst es. Ah, dann ist doch die. Und haben wir die schon Dann gemacht? ist doch die. Die haben wir schon gemacht, ja. Ah, sehr Danke, gut. Knut, dass du uns gesagt hast, das sei neu. Das ist ja so wirklich geil. Leck den Knut heute. Der Knut, wir schauen. Und jetzt kommt dann noch ein trauriges Scheißrennen mit dem Velo und dann. Und das ja. Geile ist, ich kann nicht einmal etwas zum Sprengen. Ah. Wieso hast du Selbstmord wollen machen? Nein, aber die Müllwagen zerstören. Aha, Müllwagen. Lecker Bitte, ja, gerade den Huren Darum hast du gemeint, Ja, und aufteilen. jetzt komm. Was? Habe ich gemeint? Aufteilen. Ja, Hast du richtig. gemeint, aufteilen. Hä? Ja, ich bin da so viel mit Administrativen beschäftigt. Mhm. Ich brauche wirklich da eine Sekretärin nebendran. Also, ich hole auch mal so einen Scheiße. Ein Müllwagen. Ah. Wie sind so Prozent von unseren Lösungsansätzen Ja. auf der Excel-Tabelle? Aha. Ja, das weiß ich nicht. Du, aber eigentlich sind wir jetzt Sechste. Könnten wir nicht die Huren Drecks, wie heisst es, die Anwälte ausschalten? Wäre das nicht auch noch etwas? Wenn wir die Können wir auch, einfach ja. mal wieder rüberkommen, ja. Aber So, Hast du also sofern wir die können rauspicken aus der Liste. Ja? Wobei wir sind nicht wirklich Sechste, ja, wenn der Edi nicht kommt. Nein, der scheiß hure Dreckswagen. Hey, tu dich mäßig. Der hat mich veräppelt. Zupf dich, Jetzt du allem. Schnäbikopf. Hey, ich schaffe es Jetzt nicht einmal. sprengen. Jetzt Fahrer recycle ich umzubringen. alles, was er dabei hat. Ah, darum hat der Knoll gesagt, ich kann nicht zum Sprengen. Jetzt wird mir alles langsam klar. Ja, Ah, das ist eine Scheissmission. einen habe ich mal verwünscht. Ja, ich habe auch einen verwünscht. Das ist aber super, du. Hast du ihn gerade gesprengt? Ja. Ich bin auch bei der Sprengifax. So. Ja, gleich jetzt noch Sportifax-Mission. Sportifax. Episode. Sportifax. Spotify. Sporty. Motherfucks. Ah, ey, nein. Ah, ich bin schon nicht mehr so gut. Oh, Noch der ist zwei Wagen. So. Ich kann ihn jetzt. Oh, ich kann ihn. Ja, genau. So ein bisschen bewegen müsste sich schon. Nein, der hat gerade bei dir gecheckt. Schön. Jetzt ist fertig, der Hurenbrunz. Und Tankstelle die Luft sprengen. Wieso machst du so etwas? Wieso machst du so etwas? Ich wollte dir dein Auto wollen zurückgeben. Oh shit. Wo ist mein Auto eigentlich? Kein Schuss mehr, nichts. Knut, was ist los? Sparkurs. Ja, Knoten. Hast du zu viel für den Capture ausgegeben? So fertig. Alles andere völlig außer Acht gelassen. Ist immer noch so ein Sound. So, fertig. Ja. Wir sind am Sprengen. Ja, der Knoten ist mit Frau für zum Versuchen sprengen. Ja. Er Probieren schlägt drei von anzuhalten. Hand. Hast du Sprengzeugs? Ja, Aha. ja. Und bumm. Sehr schön. Genau, so. Hey, Sprite Fox, 100. Mission. Mission. Wir sind die Besten. Elburo Heights. Oh, Nein, wir bravo. müssen noch weiter. Nein, jetzt müssen wir noch weiter. Ey. Ah, das Game ist Also ab die Post. Reifen fliegen im Zeug rum. Oh, sorry, Mister. Hello, Afrika. Oh, das ist jetzt gerade der Steve Martin im Auto gewesen. Steve Martin. Ja, so ein Zufall. Hast du noch seine weißen Frisur erkannt? Nee, Wer ist der? Ah, der hinter mir. ja, da in Hollywood dann siehst du schon immer wieder mal einen Star. Was müssen wir eigentlich machen? Begib dich zu den Geschäften. Was müssen wir dort oben? Kohle abholen oder was Weiß geht's da? auch. Keine Ahnung. Es hat niemand gelesen, was ich vorgelesen habe. Nö. No! Oh no! Was lese ich? Hey, ich kann dir dein Auto nicht mehr zurückgeben, so. Der Knut ist auch da. Nein, ein bisschen gut. Vorsichtig fahren da. Aber könntest du wenigstens noch waschen. Fährst du rückwärts? Warte, jetzt Super schnell. Sache. Ich komm nicht nach. Gott verdammt, Junge, Gott verdammt, du Sack, was du. Hure, Hure, Hure. Oh, Gott verdammt. Oh nein, Sackgasse, du Gott verdammt. Ah, das ist die verblödetste Episode. Oh, da geht's ja noch weiter, hä? Nein. Yeah! Zerstöre die Müllwagen. Schon Ja, wieder. sorry. Los Santos versinkt im Dreck nach dieser Mission. Ja, gell. Georgie mit seinem Sechswheeler. Oh, da hat es noch Bastardos. Sie. Messer Fuckers. Oh oh. Georgie ist schier hat damit. Wieso schiessen wir auf mich? Ich bin nicht doch- Verreisen da. Das habe ich mir so vorgenommen, um zu fluchen. Was macht der da unten? Wer ist das eigentlich? Aha, das ist gar kein. Wenn sich der George. Stürchen übereinander drüber. Achtung, ich So, bin und da. einer hat es da rechts drin. Ja, ich bin schon dran. Achtung, ziehen die Grinden ein. Ja. Wunderbar. Hat der George übernommen, ist auch gut. Erledige die gegnerische Crew. Ist auch Crew. Das sind Müllmänner. Also, ich mache nochmal einen Warnschuss. Tränengas kann Ja. ich hören. Das hat sich ein bisschen beeindruckt. Der Typ. Der Boss der Crew fliegt. Oh, der. nein. Und ich habe kein Auto. Stellt einen Taxi. Alles Oh, ah, gesprengt. Knopf, kann ich mit? Natürlich. Einsteigen. Hey, Ja, komm, mit dem Auto fahre ich also nicht. 3 Kilometer. Ah nein, der ist gerade da irgendwie. ist noch frisch. Ja, der Digi fährt mit dem George in seinem Auto. Ja. Das finde ich eben geil bei uns an der Crew. Jeder für jeden. Schön. Wow, wer kommt denn da? Ist das ein Schmierlappen gewesen? Ah nein. Oh, da unten ist er. Schön, Digi, das gibt 9,5 Punkte. Yes. Yeah. Oh, schön. Bye bye. Schön, schön. Jawohl, Jawohl. das haben wir super Hey. gemacht. Leck, so viel Kohle. 15.000. Sollen wir auch schon ankündigen, dass wir von jetzt an nur noch Stress auf dem Dach spielen? Dass ich endlich mal auf Level 80, 90 komme. Das könnten wir eigentlich auch mal machen. He? Das wäre ein geiler Let's Play. Nur Stress auf dem Dach. Ja. So, So. muss rennen. Mindestens. Also. Und rechts. Also weiter. Hm. Und rechts habe ich nicht. Ja, ich auch nicht. Die andere hat das, glaube ich, nicht beeindruckt. He? Und rechts. Und links habe ich nicht. Und rechts ist ein Capture. Nimm den Bus. Willst du eine Capture Sollen wir machen? Capture machen? Nein, Nein, das ist ein Futz. ja, nicht die Nase voll. Ja. Knot hat es mir gerade ein bisschen versichert mit diesen Captures. Ich kann nicht wieso kann man nicht aktualisieren? Ich muss eben noch ein bisschen warten. Oh nein, nicht dreimal. Fuck. Oh oh. Nein. Eins, zwei oder drei. Fallschirm, Was ist denn nein. los? Was machen wir jetzt? Oh no. Die Episode ist wieder zum Abhaken. Ich glaube, die machen wir ganz normal frisch. Nicht vor, ey, jetzt machen wir noch einen Fallschirmsprung. Ja, am liebsten tue ich Fallschirm springen. Nein, du ey. Wenn es einmal verschissen läuft, ey. Ganz klar, ganz klar. Geht Das grad wieder in die Wichtigste Ferien. ist die Reissleine ziehen. Ballermänner und Benzino. Super. Kannst du den Ding, den Edi noch mal einladen? Mhm. Der brennt sicher auf den Fallschirmsprung. Fallschirmsprung. Aber ich habe Der den über ja Anfänger. als Freund. Also, ein Fallschirmsprung für Anfänger. Genieße auf 1100, 4130 Fuß Höhe die Aussicht über den Land Act Staudamm Und lande dann zwischen einem Waffenladen und einer Tankstelle. Irgendwie perfekt. Ja, super. Wie viel perfekt. sind 4130 Fuß? Ja, das sind etwa 2050 Personen. Hä? Nicht schlecht. Ah, du hast nicht so können einladen, hä, weil du Nein. nicht befreundet bist mit ihm. Ich weiß nicht, ob er überhaupt gar noch online ist. Aha. Ja. Lass mich Weil mal der ist ja nachgüchseln. Ist der Crew, oder? Und in der Crew hätte ich die können. Nein. einladen. Hey, Django GTA 5 hat GTA deinstalliert. Nein, ist nicht. Und ist aus der Crew ausgetreten. Boykottiert Rockstar Games jetzt. Genau. Ist aus Spreitifax Crew ausgestiegen. Hat YouTube-Channel deabonniert. Also, ah. Jetzt haben wir wieder einen Hater mehr wahrscheinlich. Also. Das ist auch nicht schlecht. Wow, ist verdammt hoch. Georgie hat doch gesagt, er hat Höhenangst. Er schiesst wahrscheinlich der gerade an. Wolken, Muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Breitilos sein. Alle Spreitis, alle Sorgen, sagt man. Lieben beim Knot seinen Captures verloren. Ich kann dann neu einen capturen, hä, wenn wir nachher noch einen machen. Ah ja, ich sollte übrigens Unbedingt. langsam aufhören, gell? Ich muss morgen früh raus. Wieder selber machen. Ah, meine PS ist wieder kaputt, scheiße. Georgie auch online, offline taggt das. Oh, da muss man ja in der Mitte durchfliegen, hä? Das habe ich jetzt auch wieder verhängt. Das sollte jetzt auch noch schnell schreiben. Also nach 100 Episoden solltest du das langsam wissen. Ja, 100 Episoden. Das ist der erste Fallschirmsprung in diesen 100 Episoden. Okay, der zweite. Wer ist da? Oh, wir kollidieren schier. Ja, nein! Hey, Vereins Knut! Kann man da nicht So ist schiessen? der. Du hast keine Waffe, das ist noch gut. Ja, scheisse. Ich habe den Staudamm gar nicht gesehen, ist jetzt schade. Oh, ich lande sicher auf dem Scheissberg. Staudamm. So, Ja. gelandet, hä? Bravo. Jaco als erster drunten. Das heisst aber nichts bei der Fallschirmsprung. Ja. Du bist wieder 205 auf die Punkte. Zeit geflogen, hä? Jetzt, wer sehen wir da? Der Chris Maradona. 215, ja, der ist schon vor mir. Und wer haben wir noch? Oh nein. Knot landet irgendwie im Keck raus. Mhm. Und. Georgie. Wie viel hast du? Auch im 235? 235. Ja, ich auch. Aha. Erster. Nein, ich bin der Dritte. Oh, Wer ist denn vor Premier. mir? Du bist Dritter? Ja, ist der Digi noch vor mir? Nein, ich. Ich glaube, der Georgie ist noch ganz. George ist, glaube ich, neben draussen gelandet. Der Digi hat auch noch einen feinen Daumen. Ah, der Knot ist Ah, Spritey. Wieso bist du vor mir? Ah, du hast bessere Zeit gehabt. Ja. Stimmt. Ja. Ah, das ist gleich viel Point. Zum Glück habe ich dich noch abgeschossen vorher. Ja, eben. Jetzt habe ich noch einen Punkt verloren. Ja, kriminell schnell. Haben wir das schon? Also ich habe ihn schon angehökelt, aber Mal, den Ich haben wir habe noch schon. nicht. Der ist nicht so spannend. Aktualisieren. Ja. jetzt wird wirklich, was noch wird passen, ist das Velorennen. Die Da grosse habe ich auch Tour. alles. Hast du auch? Okay. Aktualisieren. Die habe ich, ja, die grosse Tour. Ja, jetzt rechts oben, Velorennen. Nein. Habe ich zwar schon, aber. Und das andere sind alles Flugrennen, hä? Ja, schön. Ja, leck mir da, verdammt. Ja. Machen wir den Sack zu. Ja. Das ist eine richtig schöne Fail-Episode. Was ist jetzt denn da? Was machen wir jetzt Velorennen? Jo. Nachher machen Ich wir glaube, wir können ein ein zweites Mal. Ich glaube, wir können ein zweites Mal eine 100 Abonnenten-Episode machen. Wenn es wieder runterzählt. Jetzt geht es wieder retour auf 10. Ja, scheiße. Null Ja, das ist, wenn man sich so Abonnenten. viel vornimmt. Hä? Ja. Wir haben gesagt, wir sollten auf Englisch umsteigen. Yes. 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 Oder Tasten. Wenn wir mal eine Kannst Rallye nicht machen. Knotti. Kannst nicht die alle in der Lobby einladen, das geht doch, oder? Ja, warte. Ja, der ist nicht mehr in der Lobby. Was war? Ja. Motorräder. Aha, ja, so. Weißt du, wir könnten mal ein Rallye könnten wir auch mal machen. Ja, voll, unbedingt. Ja, Knot, komm. Was? Wenn du die Idee gehabt hast, wird sicher gut. Das habe ich noch nie gemacht. Also, Punkt zu Punkt Motorradrennen durch den Nordwesten von Los Santos. Oberhalb der Stadt am Kotzcenter geht's los. Ziel ist der Legion Square im Herzen der Altstadt. Los Santos hat eine Altstadt. Schon, was sehen wir jetzt? Schön. Legend Square. Ja, könntest du sonst eigentlich Gell? Start Knut, drücken? träumst wieder rum. Oh, was lädst du denn jetzt für Typen ein? Noch ein paar rein. Ja. Lädst du das halbe GTA ein? Der D. Gill. Oh, jetzt artet es völlig aus. Ja gut, macht ja nichts, wenn noch andere kommen. Ja. Der D-Chill 82, kennen wir den echt? Nein, den kennen wir nicht. Wieso ist der Dogpie eigentlich nicht gekommen? Das ist auch ein Freund von uns. Der Dogpie. Ein Hundekuh. Nordwestpassage. So, der D-Chill. So. Was ist das Teamrennen? Wieso kommt bei mir ein Headset? Ah nein, ist das Nein! wirklich Rallye jetzt? Nein, es darf nicht. Was ist? Ist Rallye? Ja, voll. Aha, das hast du extra gemacht. Ja, schau mal. Ja, aber jetzt musst du. Ich glaube, Ja, der George nein. ist nicht mehr in der Leitung. Nein, aber du kannst auch mit Tasten irgendwie. Frag mich. Ja. Ah, super, ja. Ist gut. Ja, das müssen wir auch mal gemacht haben. Ja, genau. Vor allem gut, wenn andere dabei sind, die es noch hören. Weißt du, wie geil. Also ich hoffe, der George ist noch da. Einer, der Digi oder der George, einer von beiden ist rausgefallen. Digi ist noch da. Wie siehst du das? Bei wem sitzt der? Ah, beim Fremden. Nein, ich meine rausgefallen, telefonmässig. Also, Koller rechts. Koller Was rechts. Was Koller, Koller? Ich bin gang gerade am rechts. Fahren. Siehst du? Siehst du? Georgic links. Du musst Aha. dort links die Böschung runterfahren. Also George, jetzt fahrst du einfach die George Straße ist entlang. links. Einfach an der Straße Georgic folgen. links. Schön, Georgie. Jacko, du Hoffe, siehst du hörst keinen mich. Punkt, gell? Oder Was, wer Jaco, du siehst keinen Punkt. Ja, Du siehst ja hey alles. Knut, sagst du irgendetwas? Da links, links, links. Ah, du bist bei mir. Ja. Ah, sorry. Was ist denn los? Links, Rechts. links, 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 links. Ja, ist Du gut. bist Jetzt geradeaus, weiter geradeaus, so Georgie. ein Penner. Geradeaus. Nein, nicht da. Links, links, Da links, links, links. links. Ja, schön. Georgie hört mich jetzt da geradeaus. Nein, links, Gut. links. Da Links, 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 links. Links. Links, Georgie, er hört mich nicht. Links, Fucking links. Chilo. Du kannst mit der Pfeiltaste, kannst mit dem Digipad kannst angeben. Jetzt kehren, Aha, kehren, ja, kehren, jetzt. kehren, kehren. Schön, ja, schön. Geradeaus. Nein, ja, nein, nein, ja, nein, ja. nein. Fucking Chilo. Nein. Kehren. Da, ja, geradeaus. Das ist der blöde, der Hure. Geradeaus. Und jetzt, da, siehst du die Punkte? Oder rechts, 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 sorry, sorry. Vorbei! Komm, weiter, weiter, weiter. Also da links, da ist gut. Sehr gut. Geradeaus. Ei, ei, ei. Georgie, schön, Georgie. Geradeaus. Perfekt, perfekt. Geradeaus, geradeaus und da nachher links. Nein, jetzt gehen die Knöpfe nicht mehr. Wie darf ich das verstehen? Nein, ich Da bin im rechts, Handy, rechts, rechts, das rechts. gibt's nicht. Ja, da. Ei! Ei, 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 das, Blöde, der dumme hure Sackkopf. das hure TomTom noch wieder. Hey, einer zeigt mir Georgie den Finger. Nein, Da nein, nein, nicht Georgie. Links. Geradeaus. Aber nein, Was- nein, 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 nein. Georgic rechts. Da nachher Was, rechts. Georgie ist rechts? Ich fahre mit dem Georgie. Georgic rechts. Was ist nur die Schulter? Oh, geradeaus, dort zwischendurch. Georgie, lass nicht auf der Schulter. Das ist doch Scheiß. Nein, ja, genau. Und jetzt? Sehr gut, dann da halb links. Ja, da. Schön, schön, Georgie. Wir haben schon den ersten Punkt verwünscht. Nein, nein, nicht, nicht da. Oh, links, sorry. Ei! Georgie, das ist falsch. Hey, nein. Georgic rechts. Schulti? Links. Georgic links. Links, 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 links. Ja, geradeaus. Und jetzt rechts. Nein, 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 sorry, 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 sorry. Nein, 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 nein. Falsch gedrückt. Da rechts. Siehst du echt die Punkte, wo du musst durchfahren Nein. Ah, du siehst gar nichts. Nein, aber mir Aha. ist ganz Fahren die zwei alles miteinander, fein. oder was? Georgic Ja, links, fair, links. Links, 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 links. Gut, geradeaus. Georgic Davor ist das rechts. Ziel. Ja, das Schnauze sehe ich. Georgic umkehren. Schuld ist nicht so mal etwas, der George ist nicht mehr im Chat. Nein, George. George. Nein, was machst du? Das mit der Taste ist auch ein blöder hure Scheiß, hä? Kein Mensch checkt das. Wow! Geil! Nein, sie haben sich tanken. Die Teamaktion haben wir noch nie gesehen. Nein. Wieso biegt der George? Auszeichnung aller Rennen. Yeah. Ja, komm ey. Ja, komm ey. Sind wir fertig? Jo. Der Digitron ist wahrscheinlich nie angekommen. Kann ich mich umbringen? Okay, das ist jetzt wirklich kompletter Hurenscheiß. Was macht Hurenscheissdreck. Perfekt, weißt du, ein Rallye ohne Chat. Rally und Chat ist wirklich, ja. Gut, wobei mit diesen Tasten ist das habe ich nicht gewusst, oder? Das ist schon okay, aber nein, nein! Das Problem ist, das ist mein Fehler. Ich bin einfach komplett, genau, verblödet. Nie So. beendet. Ja. So, aber schön, Georgic. Nein, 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 nicht dort, nicht, nein, nein! Die Tasten sind einfach zu fein. So. Genau. Schön, Georgie. Leck, jetzt sind wir ein gutes Team langsam. Sind die anderen schon? Die anderen sind noch im Ziel, oder? Nein. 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 Aber die sind nach vorne. Ja, schon. Scheiße. Aha, ich. Nein. Leck, bin ich. Nein, die scheiß Knöpfe, ey. Sorry, George, es tut mir echt leid, aber. Ich mach nur verdammt. So, ja, genau. Schön. Bravo, bravo. Nein, der Scheißdreck ist eben. Ja, nein, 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 nein. Digi ist im Ziel. Yeah! 2,5 Minuten später. Ja, aber auch wir haben können reden wenigstens, ist viel einfacher. Wer ist denn mit dem Digi gefahren? Der DJL 82. Ah. Dem hat es nicht gefallen. Ah, scheiße. Sorry, George, hä? Nie beendet. Nie Das ist beendet. my bad, hä? Aber nie Apropos sorry, sorry an allen Abonnenten und Viewers. Hä? Das hat niemand verdient. Es gibt einen Retake irgendwann. Mhm. Bei der 200. Episode. Nein, das ist jetzt also wirklich. Das war geil gewesen. Tut mir Jo! leid. Mein Herz blutet. Ja. Ja, also es tönt zwar dumm, aber bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr schaltet wieder ein. Und sonst Kann eine noch gute besser werden. Zeit. hä? Ja, genau. Sonst Also, tu doch. macht's Tschüss. gut. Ciao. Ciao, ciao.